Bei mir im Studio der Brigadegeneral AD und Historiker Klaus Wittmann. Herzlich willkommen. Schön, dass Sie da sind. Guten Morgen, Herr Tix. Wir wollen sprechen über die aktuelle Situation. Erstmal gucken wir nach Kiew. Da gab es Raketenangriffe der Russen, wurden abgefangen. Aber steht Kiew jetzt besonders im Fokus der Russen wegen der Erfolge der Ukrainer möglicherweise rund um die Region Kursk? Ich glaube nicht. Das ist die periodische Wiederaufnahme der verbrecherischen Luftangriffe gegen zivile Ziele und die russische Reaktion auf den ukrainischen Befreiungsschlag mit der Offensive gegen Kursk ist bis jetzt ja total unsystematisch und hilflos. Und wenn Putin lamentiert über ukrainische Provokationen, dann ist das im besten Falle zynisch oder sogar lächerlich. Und die umfassende Reaktion, die furchtbare Bestrafung, die angekündigt worden ist, davon ist ja noch nichts zu sehen. Und zum Glück haben die Ukrainer es wieder abgefangen, diese ballistischen Raketen. Aber sie haben nicht genug Luftabwehr, um das Land flächendeckend und auch die Truppen an der Front zu schützen gegen diese Luftangriffe. Deshalb brauchen die Ukrainer eigentlich weiterhin natürlich jede Unterstützung. Jetzt gab es die Meldung, dass die Bundesregierung vorerst kein zusätzliches Geld mehr ausgeben will für diese militärische Unterstützung. Hat auch was mit dem Haushalt zu tun. Dafür heißt es, jetzt fehlt eine konkrete Bedarfsmeldung. Aber wie fatal ist denn dieses Signal, aber auch diese Entscheidung der Bundesregierung für die Ukraine? Also ich finde es unfassbar, was unser Bundeskanzler da entschieden oder hingenommen, aber auf jeden Fall zu verantworten hat. Der Bundeskanzler, der sich ständig rühmt, dass wir Nummer 2 sind auf der Skala der Hilfsunterstützernationen, der vor der Münchner Sicherheitskonferenz getönt hat, bei einem Sieg Putins wäre der politische und finanzielle Preis, den wir zu zahlen hätten, um ein Vielfaches höher als alle Kosten unserer Unterstützung der Ukraine heute und in Zukunft, also bei einem russischen Sieg. Und dann eine solche Entscheidung. Der Befreiungsschlag der Ukraine in der Region Kursk wäre nach meiner Überzeugung der Anlass, genau entgegengesetzte Entscheidungen zu treffen. Jetzt ist das russische Narrativ von der Unbesiegbarkeit eigentlich dahin. Es zeigt sich, dass unsere Eskalationsangst eher Selbstabschreckung ist und dass der Ausschluss der Lieferung bestimmter Systeme wie Taurus und die Beschränkung der Einsatzmöglichkeiten westlicher Waffen auf russischem Gebiet, dass das alles sogenannte rote Linien Putins sind, die hohl sind und keine Bedeutung haben. Und jetzt wird das Gegenteil entschieden. Ich möchte nur eins Herrn Lindner zugutehalten. Sein Brief datiert vom 5. August, das war ein Tag vor der Offensive, und es ist noch Zeit, zur Vernunft zurückzukehren. Und das, hoffe ich, kommt jetzt auch. Kleine Andeutungen des Einlenkens sind schon zu sehen. Aber wenn es dabei bleibt und dann bei den auf Sand gebauten Hoffnungen auf die russischen eingefrorenen Gelder, dann müsste man wirklich an der sicherheitspolitischen Kompetenz und dem Verantwortungsbewusstsein unserer Regierung insgesamt zweifeln.